Der 4 in 1 Ratschenringschlüssel umfasst die Größen 10, 13, 17 und 19. Somit umfasst er die viergängigsten Schlüsselweiten. Die Ratschen sind 72 Zähne fein verzahnt und können über diesen kleinen Hebel zwischen rechts und links Lauf umgeschaltet werden. Die Köpfe sind jeweils als Zwölfkant ausgeführt. Die Köpfe sind jeweils als Zwölfkant.